Lächle in Liebe statt zu lachen. Lerne lächeln statt zu lachen. Lachen ist zwar meist gesund, aber nicht was soll ich nicht machen. Stört dabei der offene Mund. Es sieht aus, als ob man Gröhle und ein unbeherzter Schrei durch den Mund und Lachenhöhle aufgeschoben worden sei. Lachen ist genau wie weit man ausübt, so hochklappt und dass sie nichts anderes halten als gemein und zöbelhaft. Immer das Urge treibend ist, weil oft viel zu laut, schaumlos und besichtiger greifend. Mir verhast und untertrat lächelnd zu gehen. Reise, klug, sekret, voll Charme und Tags. Und auch vornehme stille Weise. Etwas, was uns stärker packt. Lächle in Liebe statt zu lachen. Und wir es mit gutem Grund ein bisschen Eindruck machen. Ein Mensch mit offenem Mund.